Rosalie, die Rose nicht für dich, mein Amor. Du siehst so faltig aus, so früh am Morgen. Wer bist denn du? Mein Name ist Rosalie. Ich wohne hinter den sieben Bergen. Doch nicht bei den sieben Zwergen, nein. Denn ich bin nicht Schneewittchen. Doch die Liebe ist auf meiner Fahne geschrieben. Die Liebesbeziehung, die Familien, das ist mein Herzensbusiness. Und was machst du sonst noch, Rosalie? Na, ich bin Mama von fünf bereits erwachsenen Kindern. Und ich möchte wirklich jeder Frau zurufen. Habe Mut, über dich zu lachen. Du kannst dich nicht trennen von dir. Also, dann bleibe ich gleich hier. Warum nicht immer wieder freudig erkennen, hey, das Leben ist zu kurz. Und in hundert Jahren, da sind wir für alle bloß nur einen Furz. Ey, niemand wird sich über dich mehr grämen. Oder wird sagen, hey, ich muss mich für dich schämen. Auch du nicht. Denn, komm schon, nehmen wir uns nicht so wichtig. Es ist doch alles einfach nichtig. Wir möchten strahlen, tanzen, lachen, Leichtigkeit verbreiten, Freude machen. Setz dir eine Krone auf. Ja, wir sind doch bereit, zu lachen. Danke. Denn Lachen heilt die ganze Welt.